Man sagt, verliebt sein, das wäre wundervoll, so wundervoll, sagt man mir. Und auch das Küssen, das wäre wundervoll, so wundervoll, so erzählt man. Ich weiß nicht, wen ich fragte, ich weiß nicht, wer es sagte, ein Kuss geht wie ein Wunder von Mund zu Mund. Und, dass man sich so wie im Himmel wundervoll fühlen soll, auf Erden hier, sagt man mir.